Affe sucht Liebe. Also Affe sucht Liebe ist ein seltsamer Song, weil der Text hört sich ja irgendwie bedeutungsschwanger an und keiner weiß so recht, ob da wirklich eine Bedeutung drin ist. Kann eigentlich jeder selber wissen. Verwirrt die Leute, fand ich schon mal ganz gut. Und was ganz besonders im Nachhinein ist, diese kurze, diese Drum-Folge, das ist ja später ganz berühmt geworden, nämlich Blue Monday von New Order. Die haben das exakt genau geklaut und eigentlich nur unverschämt hat, aber das hat keiner so richtig gemerkt. Und da ist das Original gewesen, das heißt, sie sind richtig kopiert worden und wenn man das heute sieht, dann fasst man sich an den Kopf und denkt, das kann ja wohl nicht wahr sein, das ist exakt das Gleiche.